Hey, hallo, liebe Freunde des Fassprojekts 2026. Wir haben heute hier mal ein bisschen anderes Setting. Es ist endlich Sommer in Deutschland und das sollten wir gleich weitlich ausnutzen. Und das tun wir, indem wir einfach mal draußen den nächsten Teil drehen. Ihr werdet vielleicht im Hintergrund ein bisschen Vogelgezwitscher hören. Das lässt sich leider nicht so ganz abstellen, aber ich hoffe, das stört nicht zu sehr. Ich habe heute vor, den Whisky aus dem Fass nochmal zu verkosten gegen den Originalen und gucken, was passiert ist. Ich habe zwischendurch auch ein, zwei Mal gekostet. Ich muss sagen, dass die ersten 7 Tage ja sehr nachhaltig waren, was die Wirkung auf den Whisky angeht. Danach fand ich das dann nicht mehr ganz so kräftig. Und heute haben wir jetzt 15 Tage den Whisky im Fass. Und ich denke, das ist jetzt ein guter Zeitpunkt zu gucken, können wir das noch weiter treiben, das Fassprojekt 2026, oder sollten wir es dann beenden? Wir machen das wie üblich, dass ich den Original-Whisky kurz verkoste. Ich werde jetzt dazu nicht viel sagen. Es geht einfach für mich darum, mir den Whisky nochmal in Erinnerung zu rufen, was für Aromen er hatte. Beschrieben habe ich die schon ausführlich. Ist komisch, aber wenn man draußen Whisky trinkt, dann ist das schon anders, weil man ein anderes Setting hat. Es sind wahrscheinlich auch andere Gerüche im Umlauf, auch wenn es jetzt hier nicht nach irgendetwas Besonderem riecht. Aber das ist tatsächlich ein Unterschied. Aber trotzdem hat man eine Intensität hier, ganz sicher. Würziger Kollege. Orangiger Kollege. Heute jedenfalls sehr stark, finde ich. Malzig. Auch ein bisschen Pfeffrigkeit. Ein bisschen Fassstärke. Wunderbar. Ich würde kurz etwas Wasser trinken, um zu neutralisieren. Und dann schauen wir mal, was im Fass weiteres passiert ist. Ich glaube, das ist jetzt recht deutlich. Ich will das nicht wieder mit einem weißen Blatt machen, aber die Farbe ist schon deutlich anders im Fass, deutlich intensiver. Sie ist jetzt nicht so stark nachgedunkelt. Ich würde aber sagen, wir hatten ja so Bernstein, jetzt geht das schon sehr in so eine Honigrichtung. Ja, also da ist auch farblich auf jeden Fall noch was passiert im Fass in den vergangenen Tagen. Ja, die Nase ist schon deutlich unterschiedlich und deutlich fruchtiger. Hier hast du zwar auch ein bisschen Fruchtnoten, aber die sind hier sehr viel stärker. Und was ich jetzt hier finde, ist, dass die Holzigkeit nicht sehr bestimmt ist. Es ist eher so Richtung vielleicht ein bisschen Nussigkeit gegangen. Ja, und das hatte ich, glaube ich, beim letzten Mal schon festgestellt. Das ist jetzt nicht so, dass die Nase hier eine wahnsinnig starke Alkoholnote hat, aber man merkt den Alkohol schon irgendwie, den höheren Alkoholgehalt. Hier aus dem Fass merke ich da gar nichts von. Das ist super. Ja, die Madeira-Noten sind jetzt deutlich spürbar. Und hinten raus kommt dann die Holzigkeit. Da ist sie eindeutig da. Die wird wohl auch nicht mehr weggehen. Jetzt ist die große Frage, ist das zu viel Holzeinfluss oder nicht? Holz und Fass schmeckt bei einem Whisky, weil es nun mal ein Produkt ist, das sehr, sehr lange in Holz- oder Eichenfässern lagert. Insofern habe ich damit weniger ein Problem. Und das ist ja auch nicht so dominant, dass es ein Problem wäre. Aber die Frage ist, nimmt nur noch Holzigkeit zu oder auch die anderen Aromen? Und da bin ich jetzt nicht so sicher, ob die Holzigkeit nicht eher zugenommen hat und das Drumherum nicht mehr so an Intensität zugelegt hat. Ich würde nochmal probieren. Also diese süß-sauren Madeira-Noten, ins Fruchtige, das ist deutlich schöner. Hinten raus, wie gesagt, Holzigkeit, auch ein bisschen mehr Alkohol, Power, aber insgesamt finde ich das schon eine sehr passende Weiterentwicklung des Whiskys. Ja, ich würde sagen, wir kommen dem Ende näher.
Ich würde es vielleicht noch nicht jetzt beenden, aber ich denke, wir haben heute Mittwoch zum Wochenende. Ist es dann auch gut? Also, wir machen das Fass nochmal zu für 1, 2, 3 Tage. Und was ich immer noch machen würde, ist kurz den Alkoholgehalt kontrollieren mit dem Refraktometer, um zu gucken, ob sich da noch einiges getan hat. Und dann treiben wir das Fassprojekt 2026 noch ein bisschen weiter. So, da sind wir wieder. Refraktometer ist da. Ich habe es gerade nochmal kalibriert. Wie gesagt, das macht man mit Wasser. Und hier oben ist so eine kleine Schraube. Da dreht man dann auf 0%, weil Wasser hat ja keinen Alkoholgehalt. Und dann passt das. Und schauen wir mal, wo wir hier landen. Ja, so immer noch bei 54. 54, also da hat sich wenig getan. Da ist also nicht der Alkoholgehalt noch stark gesunken. So viel verdunstet da also nicht aus dem Fass. Ein bisschen schon, aber wenn ich so immer den Füllstand kontrolliere, da geht jetzt wenig raus. Das passt ganz gut. Nächste Schritte sind klar im Fassprojekt. Jetzt noch enger kontrollieren. Ich denke mal, am Wochenende wird es dann soweit sein, die Sache zu beenden. Ich freue mich, dass ihr immer noch dran bleibt. Wir sind noch nicht am Ende, aber fast. Und richtig am Ende sind wir auch noch nicht, weil wenn natürlich das Fass geleert wird, seid ihr dabei. Dann geht es in Flaschen und vielleicht gibt es ja den einen oder anderen, der auch interessiert ist an einer Flasche. Da lässt sich vielleicht auch was machen. Ja, ich freue mich, dass ihr zugesehen habt. Heute hier draußen mit so ein bisschen Geschrei von Krähen und anderen Getier. Da hinten sind auch irgendwelche Kinder am Start. Ich hoffe trotzdem, dass es euch gefallen hat. Lasst ein Like da und bleibt dran. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.